sehr geehrte Damen und Herren, geschätzte Vertreter von Wirtschaft, Politik und Verwaltung, liebe Mitbürgerinnen und Bürger. Ich begrüße euch zum 12. Polit-Lunch. Mein Name ist Locher, Manfred, Präsident von EDU Thun. Wir haben dieses Jahr zuerst mal die CVP mit im Schiff, als mitorganisierende Partei. Und da wird ich vertretend der Alois Studerus, ich sehe ihn gerade nicht, herzlich begrüßen. Schön, dass ihr auch mitmacht. Ich führe euch ein bisschen das Programm hier, nach dem Vortrag von Professor Marc Scheny. Werden wir hinten zu Mittagessen. Wenn das Dessert serviert wird, fängt bereits die Fragerunde an mit dem Grossrat Samuel Kuhlmann. Er ist noch nicht da, aber er wird dazu stoßen. Dann etwa 20 vor 2, Viertel vor 2, tut nachher die Präsidentin von EVP Thun, Susanne Gigax, euch verabschieden. Hingewiesen habe ich, glaube auf der WC-Anlage, es soll brenzlig werden. Jetzt wünsche ich euch einen interessanten Vortrag. Ich würde mit mir begrüßen den Professor Marc Scheny aus Zürich. Vielen Dank für Ihre Einladung. Ich freue mich, hier zu sein. Es ist wunderbar, fast wie ein Schiff hier. Wir werden eine kleine Reise machen auf der Thunersee, eine halbe Stunde vielleicht. Meine Muttersprache ist Französisch, aber wir werden uns trotzdem verstehen. Das ist das Menü für heute, vor der Messe. Ich werde mich auf der Finanzkrise, was ist passiert vor 10 Jahren, insbesondere mit der Bankrott von Lehman Brothers, von der Bank Lehman Brothers. Und was könnte heute passieren? Wo stehen wir heute? Wo sind die Probleme heute? Und, um etwas Positives zu sagen, Schlussfolgerungen, es gibt Lösungen, einfache Lösungen. Wir werden kurz darüber sprechen. Meine Präsentation basiert auf meinem Artikel in der NZZ, September 2018, über Lehman Brothers, und mein Buch Die permanente Krise versus Verlag Zürich, Februar nächstes Monat, Februar 2019. Also Lehman Brothers. Es war der Beginn eines langen und komplexen Prozesses. Gläubiggeforderungen im Umfang von 1.200 Milliarden Dollar. Riesig. Und es war wie mit einem Flugzeug, deswegen habe ich geschrieben Flug LB 2008, LB für Lehman Brothers, das war in 2008, weil beim Crash, wie für ein Flugzeug, weil gemäß viele Journalisten, es war unvorhersehbar. Es war eine unvorhersehbare Katastrophe. Ist es der Fall? Ich bin nicht davon überzeugt. Aber wenn wir trotzdem mit dem Beispiel des Flugzeugs weitergehen, dann lohnt es sich, das Blackbox ein bisschen zu analysieren. Jedes Mal, dass es einen Krach gibt mit einem Flugzeug, man sucht das Blackbox nicht. Und was wäre das Blackbox hier? Ich habe im Sommer einen Teil des Blackbox analysiert. Der letzten jährlichen Bericht von Lehman Brothers 2007. Es lohnt sich, es ist noch online. Und wenn man dieses langes Dokument liest, man sieht Exzellenz, hervorragende Ergebnisse, Fokus auf Risikomanagement. Ein paar Monate vor der Bankrott es ist geschrieben, dass diese Bank sich fokussiert auf Risikomanagement. Wahrscheinlich nicht genug. Sie waren Nummer 1 in Algorithmus Trading, Best in Class, Exzellenz wieder und so weiter und so weiter. Alles schien perfekt, wunderbar. Sie waren sogar nachhaltig. Dann man fragt sich, was ist passiert. Nicht? Am Ende des Tages, es war rein Propaganda, um klar zu sein, es war Propaganda. Analysten haben versagt.
Sie haben die Ratingagenturen aber noch ein paar Tage vor der Bankrott gute Noten gegeben zu Standard Poor's A. Gute Noten gegeben, ein paar Tage vor der Bankrott. Unglaublich. Der ehemalige Direktor von Lehman Brothers, Richard Food, hat ca. 500 Millionen Dollar gekriegt zwischen 2000 und 2007 und er war in der Lage, diese Summe zu behalten, obwohl das Unternehmen bankrott gegangen ist. Er war kein Unternehmen, er hat von etwas profitiert. Das Unternehmen ist bankrott und er geht weg mit fast 500 Millionen Dollar. Was ist das? Die Aktionäre haben alles verloren. So, wenn man trotzdem Zeit nimmt, um diesen Bericht zu verstehen, zu analysieren, man sieht, dass es Bilanzgeschäfte gibt, man weiß, und es gibt, was unter dem Tisch ist, unter Bilanzgeschäfte. Komm ich? Praktisch auch nicht. Das heißt, was ein bisschen komplex, dubios, problematisch ist aus der Bilanz. Aha. Wir sind in einem Restaurant hier, ich bin nicht überzeugt, dass es eine Bilanz gibt und dann aus der Bilanz, dass es aus der Bilanzgeschäfte gibt. Man könnte trotzdem argumentieren, dass aus der Bilanzgeschäfte so klein sind, dass es keine Rolle spielt. Wenn das der Fall wäre, ja, tatsächlich. Sie entsprachen in diesem Fall und sind noch entsprechend heute 20, 30, 40 Mal den Bilanz. So es lohnt sich unter dem Tisch ein bisschen zu gucken. Und wenn man jährlichen Berichte liest, gibt es viele Informationen zum Thema Bilanz, aber zum Thema Außerbilanzgeschäfte, das ist kompliziert. Das ist wie ein Puzzle. Man muss Seite 500 lesen, 350, Seite 703 und man versucht ein bisschen zu verstehen, was Außerbilanz ist. Insbesondere, was gibt es außer Bilanz für die Großbanken? Derivatenprodukte, ich werde ein Beispiel geben heute. Komplexe Produkte, schwer zu verstehen, und ihre Nominalwert entsprach 35.000 Milliarden Dollar für Lehman Brothers. Das heißt, 50 Mal der Bilanzsumme, 50 Mal der Bilanzsumme. Alle diese Produkte sind aus der Bilanz, diese komplexe Derivatenprodukte. 50 Mal der Bilanzsumme. Und 1500 Mal den Eigenkapital der Bank. 1000. Unglaublich. Was haben die Analysten gemacht? Sie haben die besten Noten gegeben, alles war in Ordnung. Ein paar Monate war diese Bank bankrott. Das war ihre Hilfe mit dem Schirm. Okay. Was war der Eigenkapital dieser Bank? Ca. 3,25% der Bilanzsumme. Heute es ist ca. 4-5%, nur zur Information. Und wo stehen wir heute? Das ist vielleicht die wichtige Frage. Was ist der Stand der Dinge heute mit Großbanken weltweit? Ich habe auch die jährlichen Berichte gelesen von 2017, um zu vergleichen, nicht? So, man findet dieselbe Wörter. Exzellent, es ist unter Kontrolle, Risikomanagement und so weiter. Und dann frage ich mich, wenn ich vergleiche, inwiefern ich das ernst nehmen sollte oder nicht. Heute, nach Tausenden und Tausenden Seiten von Regulationen, ist die Lage besser, ein bisschen besser, stimmt. Trotzdem, weit weg von was wir erwarten sollten. Wir als Bürger. Wir als Bürger, warum? Weil sobald dass eine Großbank weltweit bankrott geht oder Probleme hat, wir bezahlen die Rechnung, um es klar zu sein. Ich spreche von Großbanken, nicht von allen Banken. Ne? Es gibt ca. 30.000 Banken weltweit und ca. 30 davon sind too big to fail, systemisch. 2 in der Schweiz, ich werde keinen Namen geben. So, wir müssen achten und verstehen, was passiert. Weil nochmals, wir bezahlen die Rechnung, wenn etwas schief geht. Was sind diese Produkte, diese Außerbilanzprodukte, diese Derivatenprodukte? Hier haben wir BIP weltweit, so ca. 80.000 Milliarden Dollar weltweit.
Hier die Schulen weltweit, private und öffentliche Schulen, alles zusammen, circa 3-mal den BIP und der steigt schneller. Und hier diese Produkte, nochmals die Aussehrbilanz sind oben, circa 9-mal den BIP. Riesig. Die Lage ist unstabil heute. Die Schulen sind viel zu hoch. In den Medien spricht man so, wenn man zum Thema Schulden spricht, ist Griechenland erwähnt. Stimmt, ich glaube, die Lage dort ist schlimm. Aber nicht nur in Griechenland. Viele Länder, Westeuropa, Nordamerika, bezahlen die Schulen mit neuen Schulen, um klar zu sein. Und warum? Es gab keinen Krieg in Europa oder in Nordamerika. Was passiert jetzt? So, sie steigen schneller. Glücklicherweise ist der Zins weltweit noch tief. Was wird passieren, wenn der Zins steigt? Und diese Produkte. Und stabil. So, trotzdem, nochmals, nach Tausenden und Tausenden Seiten von Regulationen, gibt es viel zu viel solche Produkte im Umlauf. Wir brauchen solche Produkte für Unternehmen, um sich zu decken gegen Risiken, gewisse Risiken, Währungsrisiken und so weiter. Ich werde nicht ins Detail gehen, aber vielleicht gibt es eine Diskussion danach. Diese Produkte sind wichtig als Versicherung. Versicherungsprodukte. Wir brauchen nicht Versicherungsprodukte, die 9-mal dem BIP entsprechen. 20, 30, 40% des BIPs wäre vernünftig, nicht 9-mal dem BIP, um klar zu sein. Beispiel jetzt, Goldman Sachs. Was ist der Stand der Dinge mit Goldman Sachs? Diese Produkte, Derivatenprodukten entsprachen in 2017 ca. 49 Milliarden $, das heißt 53 Mal der Bilanzsumme. Für Lehman es war 50 Mal. Und 568 Mal ihrem Eigenkapital. Für Lehman Brothers es war 1500. Man kann sagen, das ist schon besser. Ja, schon besser, aber trotzdem. Für Citigroup es ist vergleichbar als für Lehman Brothers, so viel zu viel. Credit Suisse, was ist der Stand der Dinge? 2017, diese Produkte entsprachen ca. 29 Milliarden Franken, 36 Mal die Bilanzsumme, so nochmals für Lehman Brothers war 50 Mal, und 687 Mal so hoch wie ihr Eigenkapital. Für Lehman 1500. Auch hier besser, trotzdem weit weg von was erwarten wurde. Wenn man diese Außerbilanzgeschäfte mit dem BIP der Schweiz vergleicht, dann ist das dramatisch, weil die Schweiz ist kleiner als die Vereinigten Staaten zum Beispiel nicht. So der Wert dieser Produkte entsprach fast 43 Mal dem BIP der Schweiz. 43 Mal dem BIP der Schweiz. Und etwas mehr als ein Drittel der Weltwirtschaftsleistung. Eine Bank, ein Drittel des weltweiten BIPs, um klar zu sein. Eine Bank. Man muss das wissen als Bürger. Erinnern Sie Brady Dougan? Zum Thema Löhne, nicht? Er war der ehemalige Direktor von Credit Suisse. Zwischen 2007 und 2014. Hier die Löhne, so ca. 160 Millionen. Und Löhne machen Sinn, inklusive Boni, wenn alles gut läuft. Das heißt, wenn die Aktionäre zufrieden sind. Es macht Sinn, dass der Direktor gute Boni und Löhne kriegt. Das ist in Ordnung. Die Frage ist, was ist passiert für Credit Suisse zwischen 2007 und 2018? Erinnern Sie, was ist passiert mit der Kurs der Aktien? Erinnern Sie? Gesunken, gestiegen, gesunken, 70% gesunken. Es widerspricht der Logik der Wirtschaft, um klar zu sein. Boni 160 Millionen in 8 Jahren, im Durchschnitt 20 Millionen pro Jahr, wenn der Kurs der Aktie von 70% sinkt. Das ist nicht Kapitalismus, das ist nicht Liberalismus, das ist etwas anderes, um klar zu sein. Das ist etwas anderes. Das ist recht versteckt, wenn das Unternehmen gut läuft. Das war nicht der Fall. Voilà, Entschuldigung. CS 70% gefallen. UBS ist ein bisschen besser als